Ah, P-L-U-S, guter Rap ist arrogant. Die Bitches von Bord, die grüßen mich mit Kuss auf die Hand. Ich häng mit Andi, du Punk, fick dein Fake Rap, ihr Opfer. Ich rauch mit meiner Gang den Sex so dick wie ne Bockwurst. Kriegst vom Kopf Kopfnuss, Hoxnuss. Als zerfressen in der Cypher, so wie ein Opfer. Ich wär Mittelklasse und sie haben nicht mal Mittel für und Mittelklasse Wagen. Das ist der Plus zum Macher, der Macher mit dem Plus. Sag ich mal, zu 85-90% hat das schon so einen autobiografischen Hintergrund, was ich halt mache, aber ich denke mal, so ein paar Prozent sind so rein interpretiert. Entertainment halt, so, um zu unterhalten, denke ich mal, ja. Aber kann man schon sagen, real auf jeden Fall. Echt. Das ist der Plus zum Macher, der Macher mit dem Plus. Also jetzt bei mir selber ist halt einfach wie... Ich finde auch, wenn ich andere Leute höre, so, muss mich einfach catchen. So. Ist jetzt nicht, dass ich jetzt unbedingt sage, ich lege ganz groß viel Wert auf Technik, Double Time, Bubble Time und ganz viel. Also eigentlich nicht, wenn mich das catchen im Augenblick und da ein Vibe rüberkommt, dann reicht mir das eigentlich schon meistens aus. Das ist der Plus zum Macher, der Macher mit dem Plus. Also ich bin eigentlich sehr behütet und gut aufgewachsen, im guten Familienhaus, aber habe dann halt, denke ich mal, auf der Straße mit den ein oder anderen die Verbindungen gehabt und die Leute kennengelernt und bin dann halt in gewisse Ecken und Kreisen gerutscht und habe mich auch wohlgefühlt und habe da irgendwie meinen Halt gehabt. Und irgendwie so entstand dann mein Werdegang auf jeden Fall. Aber so bin ich gut aufgewachsen, ganz normal, alles schön, alles okay. Mein Vater kenne ich nicht, ich kenne nur meine Mom und habe ein gutes Verhältnis zu meiner Mama und die weiß eigentlich auch alles von mir, von vorne bis hinten, auch meine Vergangenheit. Hat halt immer hinter mir gestanden und kennt auf jeden Fall auch meine Musik und steht da auch zu 100% hinter mir und unterstützt. Also ja, sie steht auf jeden Fall hinter mir und kennt das alles. Das ist der Plus zum Macher. Der Macher mit dem Plus. Gesund sein, Dicker. Glücklich sein. Gesund hier unter freiem Himmel zu sein. Keine Probleme zu haben. Essen zu haben im Kühlschrank. Das ist das größte Plus, so, was man eigentlich haben kann. Gesundheit auf jeden Fall. Das ist der Plus zum Macher. Der Macher mit dem Plus. Mein größtes Minus. Keine Ahnung, man hat schon mal Höhen und Tiefen im Leben. Ja, da gibt es viele Sachen. So. Großes Minus, keine Ahnung. Bis jetzt. Toi, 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 Alter, alles gut gelaufen bis jetzt. Das ist der Plus zum Macher, der Macher mit dem Plus. Gerade vom Plusmacher sollten sich orientiert vielleicht zu expandieren, um was anderes zu machen. Vielleicht ist einfach nicht das richtig, was sie tun. Sollten sich Ausschau halten nach anderen Möglichkeiten, nach anderen Sachen, wo sich dran festhalten auf jeden Fall. Man sollte einfach schon das finden, was man halt kann. Ja? Viele sind halt, machen Sachen, die sie einfach nicht können oder die sie halt einfach falsch angehen und man sollte auf jeden Fall schon wissen, was man macht. So. Ja. Kauft euch alle mein Album, damit ich auch Plus machen kann. Freie Schwarzmarktwirtschaft. Jetzt am Freitag kommt die Scheibe, 14.03. Ich grüße alle meine Freunde, alle meine Jungs. Alle Dankeschön an alle, die mich unterstützen auf mein Album, die mir geholfen haben. Und ja, Plusmacher. Freie Schwarzmarktwirtschaft. Mit Plus kann man kein Minus machen, Mieter Motherfucker. Komm ich in deine Stadt, hast du Minus in der Kasse. Riese meiner Klasse, mies Kilos, Wiese auf Tasche. Komm mit Skimaskenatzen, die dich fiese verklatschen. Fotze, Fotze, Fotze. Ey, kick mal lieber deine Freestyle-Rhymes, aber nicht mit mir und nicht im VIP-Bereich. Mieser Scheiß, die G's dabei, quatsch mal bitte keinen Reiz, ich bin grad viel zu high. Ey, kick mal lieber deine Freestyle-Rhymes, aber nicht mit mir und nicht im VIP-Bereich. Mieser Scheiß, die G's dabei, quatsch mal bitte keinen Reiz, ich bin grad viel zu high.